... für dich sein, zu ihm zu sagen, ich liebe dich. Also mach Schätzchen, mach es, los, los. Sag ihm, dass du ihn liebst. Fang an. Na los, fang an. Komm. Mach schon. Los, fang an. Ruhe jetzt, Ruhe. Schiss, los. Na, sag es. Ich, ich... Lauter. Ich lieb... Nochmal. Nochmal. Ich, nochmal. Ich liebe dich. Nochmal. Ich liebe dich. Fühl es in dir. Fühl es. Er fängt an, dich zu erregen. Im gleichen Augenblick sagst du ihm, ich liebe dich. Na los. Mach schon. Versuch's. Mach zu. Fühl es. Fühl es. Sag, ich liebe dich. Los, los. Na, mach schon. Ich liebe dich. Nochmal. Ich... Nochmal. Nein, das kann ich einfach nicht. Natürlich kannst du. Nein, sowas kann ich nicht machen. Wenn ich ein Mann nicht... Du hast einen Vertrag, du wirst dafür bezahlen. Aber ich will nicht tun, was man von dir verlangt. Los. Aber ich... Kein Aber, kein Kommentar. Na los, fühl es. Fühl es richtig. Fühl es. Fühl es. Ja, gut so. Halt da Leben rein. Sag ihm, du liebst ihn. Weiter. Weiter. Na sag's. Nun mach. Sag's nochmal. Nein, keine Fotos machen, bitte nicht. Nein, ich bin Schauspielerin, wissen Sie? Ich kann wirklich was. Das hier, das mach ich, um leben zu können. Also bitte machen Sie keine Fotos. Kamera aus. Hat keinen Zweck. Bitte. Wer ist der Kerl da? Wie kommt denn hier herein? Keine Fotos. Der hat sie nicht zu suchen. Hey, Sina! Jacques. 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 Ich weiß nicht, was mit uns passiert. Ich weiß nicht mehr. Ich bin ja mal da. Ich warte. Ich habe solches Verlangen nach dir. Ich brauche dich so sehr. Es gibt niemanden, niemanden auf der Welt, den ich mehr liebe als dich. Niemand. Also. Du darfst mich nicht allein lassen. Das darfst du nicht. Ich bin verloren ohne dich. Wo bist du? Wo? Wo? Hier? Oder wo? Ich weiß nicht, wo du bist. Ich kann dir noch viel geben. Viel, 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 Jacques. Aber ich will nicht, dass das Leben irgendwo anders ist. Ich will nicht. Ich könnte alles für dich tun. Alles. Alles. Außer. Außer was? Leben. Ich kann dir sagen, dass ich dich liebe. Nein! Nein, nein! Ich liebe dich. Das bedeutet nicht. Nichts, nichts, nichts. Was ist das? Das bedeutet nichts. Du hast alles verstanden. Und du hast alles verstanden. Ist das alles? Was zum Sinn noch. Viele Frauen werden damit zufrieden, besonders wie jemals. Die Götter mögen... Rosen auf deinen Weg strämen. Okay, Jacques. Die Götter mögen... Wir sehen uns aus. Glauben Sie eigentlich... Dieser Idiot, dieser Idiot, so ein Idiot. Warum? Warum hat er das getan? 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 Er hätte es machen sollen, bevor ich dich kannte. Hast du verstanden?